Salut Binander, heute waren wir euch vorher, ob der Etienne Tröstler, Direktor vom FEG in Straßburg, frech oder frisch ist. Zuerst haben wir aber Rendezvous mit dem Edgar Mahler. Ihr habt vielleicht schon so Wand gesehen, in Straßburg, in Schlettstadt oder sonst im Elsass, ganz viele Bilder. Und auch die hat eben angelegt. Im Edgar Mahler seine Fassade sind ganz viele Geschichten. Hier, an ihm, wo während seiner Arbeit beständig umgeflogen ist. Dort eine Spinne, die noch bei den Nachbarn schnell wegmachen musste. Auch wenn widerst hat er die Aprorasyl gemalt durch Coronavirus und seine Schäden. Aber unblonde Elemente in einer gut ausgedenkten Tafel vom Stil Renaissance inspiriert. Es sind Symbole in der Architektur, in der Renaissance. Sie haben immer vegetalische oder symbolische Elemente genommen, weil dem mich auch fehlt, der Stil interessiert. Der ganze Langage, wie sie in der Architektur haben, à partir du végétal, de l'animal. In seinen Bildern stecken überall Allegorien. Der Edgar Mahler will sich durchs Malen ausdrücken. Da habe ich den Schwanz von der Vivre in den Bratstall gemacht, weil der Bratstall ist das Symbol, wie das Licht durchgeht. Man ist nicht in der Schlange oder im Ding, wie nur unten ist. Man ist auch im Ding, wie das Licht durchgeht, pour l'élévation. Ganz entlang vom Rhein haben wir die Architektur und in Schlettstadt durch das Basel oder das sind alles so Cités universitaires geworden, de l'humanisme. Und die Periode hat mich immer sehr interessiert, parce que ich finde, wir sind wieder an der Kreuzung wie der Humanisme, über unbedingt, und nicht der Materialismus muss wieder développieren. Im Zentrum von Schlettstadt hat er schon 9 Fassaden geziert, besonders für Geschäfte. Andere sind aber noch gekommen. Auf der anderen Seite vom Platz haben wir eine Sainte Vierge. Da machen wir ein Pendant mit einem Chevalier. Die Farben auf der Wand ziehen nämlich an. Tout le monde va vers du minimaliste aujourd'hui. Je pense que si on va un peu plus loin, on arrive à faire de très belles choses. Et Célestat, avec toutes les façades qu'a déjà fait Edgar, s'embellit d'année en année. C'est vraiment une très belle ville. In seinem Kunst sucht der Edgar Mahler die Schönheit, artistisch, aber nicht nur. In diesem Gebäude sind früher Juden umgekommen. Mit seinem Pinsel will er die negativen Energien in etwas Positives verjagen. Ce Bâtiment ist nicht verkauft worden in den 70 bis in den 80er Jahren. Und der Monsieur Rölier, der kleine Boutique auf der anderen Seite, gehabt, hat er mich mal gefragt, ob man etwas machen kann. Ich gesagt, Herr, ich weiß nicht, ich bin ziemlich offen für die Wälder rumdrehen, unserem Schlacht etwas Gutes zu machen. Und auch wieder habe ich auch wieder angelt, parce que das mache ich auf vielen Fassaden, wie viele Souffrances geworden sind, habe ich immer den Schutzangel drauf gemacht. Mit dem so einer Familiennamen hat der Edgar fast nur Maler genannt. In 40 Jahren hat er 150 Fassaden fertig gebracht, überall im Elsass, in Deutschland und in der Schweiz. Die von der Patisserie Christian in Straßburg hat er bekannt gemacht. Seine Modelle restauriert er meistens von Hand in seinem Atelier. Er hat euch schon Tafeln gemalt, seine Kunst sieht er aber lieber direkt auf der Straße. Ich will nicht im Musée landen, ich will nicht in einer Galerie landen. En plus kann ich direkt mit dem Klient arbeiten. Es ist eine Prise direkt mit den Leuten fürs Löwen. Ich habe immer gekämpft, dass als Kunst auch als alle profitieren davon. Évidemment, ich habe davon gelebt, da ist mir vor, wo man viel Geld verdient. Mais à la base, c'est pas un calcul, c'est un don qu'on fait à l'autre. Er sagt, dass er schon lange vor das Mode, wo er ist, Street Art gemacht hat, aber Street Art wunduren soll. Und jetzt ist der Etienne Tröstler unser Gast, frech oder frisch.
bin Etienne Tröstler und ich bin der Direktor vom FEC, Foyer de l'étudiant catholique in Straßburg. Frech oder frisch? Frech, ich bin von Lingelsen, aber frech, aber auch nicht jeden Tag. Ich bin ja Frauchsbibel, ich bin mal mit, was immer gesagt. Was macht der FEC so berühmt? Viel Geschichte, ja. Der FEC ist gegründet vom Frère Midard in 1925. Und seitdem sind Studenten da und das macht das Leben für das Quartier, für Straßburg. Straßburg oder Milüsa? Straßburg. Aber eine Frau ist von Milüse, aber dann Straßburg. Mein Herz ist da. Ist Elsassisch bombisch? Ja, ist bombisch. Das ist meine Muttersprache. Leider verliert man es ein bisschen, aber das ist leider am Herz. Wie flürst du? Nun der Buckel. Und es ist höflich, es ist proper, süfer. Was hast du für eine Beziehung mit den Studenten? Also, ich bin manchmal der Direktor, da müssen wir ein bisschen Chef sein. Manchmal bin ich auch Kumpels. Wir reden viel miteinander, wir machen viele Dinge, Debatte, Diskussion und so weiter. Das ist wichtig für mich. Ach so. Grün oder blau? Rot und Weiß. Gelb oder rot? Rot und Weiß. Schwarz oder weiß? Rot und Weiß.